Tom Trigger, du erinnerst dich, hat ja ein Geschäft. Er macht ja dieses, oder produziert und verkauft auch dieses wunderbare Schnarchkissen. Und sein Lieferant, der Ewald, ist jetzt zu ihm gekommen und hat gesagt, du, ich will 18% mehr haben. Und das lässt ihn sehr sauer werden. Denn bis jetzt hatten sie eine gute Beziehung, es gab gute Einkaufspreise, sie hatten gute Konditionen und aus dem heiteren Himmel kommt der Ewald und will jetzt einfach 18% mehr haben. Ist nicht schön. Das kennen wir aber alle irgendwie.